O flaumenleichte Zeit der dunklen Frühe, welche neue Welt bewegest du in mir? Was ist's, dass ich auf einmal nun in dir von sanfter Wollust meines Daseins glühe? Einem Kristall gleicht meine Seele nun, denn noch kein falscher Strahl des Lichts getroffen, zu fluten scheint mein Geist. Er scheint zu ruhen, dem Eindruck naher Wunderkräfte offen, die aus dem klaren Gürtel blauer Luft zuletzt ein Zauberwort vor meine Sinne ruft. Bei hellen Augen glaub ich doch zu schwanken, ich schließe sie, dass nicht der Traum entweiche. Seh ich hinab in lichte Feenreiche? Wer hat den bunten Schwarm von Bildern und Gedanken zur Pforte meines Herzens hergeladen, die glänzend sich in diesem Busen baden, goldfarbigen Fischlein gleich im Gartenteiche? Ich höre bald der Hirtenflöten Klänge, wie um die Krippe jener Wundernacht, bald weinbekränzter Jugend Lustgesänge. Wer hat das friedensselige Gedränge in meine traurigen Wände hergebracht? Und welch Gefühl entzückter Stärke, indem mein Sinn sich frisch zur Ferne lenkt. Vom ersten Mark des heutigen Tags getränkt, fühle ich mir Mut zu jedem frommen Werke. Die Seele fliegt, so weit der Himmel reicht, der Genius jauchzt in mir. Doch sage, warum wird jetzt der Blick von Wehmut feucht? Ist's ein verloren Glück, was mich erweicht? Ist es ein werdendes, was ich im Herzen trage? Hinweg, mein Geist, hier gilt kein stilles Stehen, es ist ein Augenblick, und alles wird verwehen. Dort sieh am Horizont, lüpft sich der Vorhang schon. Es träumt der Tag, nun sei die Nacht entflohen. Die Purpurlippe, die geschlossen lag, haucht halb geöffnet süße Atemzüge. Auf einmal blitzt das Aug, und wie ein Gott der Tag beginnt im Sprung die königlichen Flüge.